Gekämpft gegen mich wie ein richtiger Pirat. Mann gegen Krake. Ist gut, weil mir ist nämlich grad kein Reim mehr in den Sinn gekommen. Du darfst wählen, mit was du gegen mich antreten willst. Was nehme ich da? Ha, ich weiss, Armdrucken. Beim Armdrucken habe ich noch nie verloren. Also, dann wollen wir mal schauen, wie stark du wirklich bist. Welchen Arm hättest du gern? Links zwei, jawohl. Weil das mein schwächster Arm ist. Nein, weil zwei meine Glückszahl ist. Also, los. Ich werde erst grad warm. Jetzt kann er gerade etwas erleben. Also, mach mal. Gewonnen. Nein, das war unentschieden gewesen. Unentschieden. Aber ich habe doch ganz klar. Mein Ellenbogen ist auf deinem Saugnapfschleim weggerutscht und drum. Okay, also noch einmal. Welchen Arm willst du das mal? Der da. Der geht nicht, mit dem hab ich ja die Freunde. Du hast gesagt, ich darf mir einen aussuchen und sein Wort muss man halten. Auch wenn man ein Riesenkraken ist. Also gut, dann stelle ich die Freunde wieder auf das Deck. Zwar, vorher schüttle ich ihn noch tüchtig durch. Sharky, Sharky! Jetzt längt's aber. Lass mich endlich los. Es geht nicht! Ein Saugnapf hat sich zu fest angesogen. Sharky, du Schrecken der Meere, hab du die Freund und ich ziehe. Achtung, fertig, los! So, das hätten wir geschafft. Aber rühr dich nicht vor Stelle. Hast du verstanden? Michi, renn so schnell, wie du kannst. Wo soll er denn herrennen? Ich verwünsche ihn, wo er immer sich auch versteckt. Also, Kleine. Michi! Bleib, wo du bist. Und du, Sharky, zeig mal deine Muskeln. Ich könnte jetzt mal gewinnen. Einfach so zur Freude. Aber ich habe ja keine Freude. Und Freude macht mir auch keine Freude. Und darum gewinne ich lieber. Ah, das ist schon wieder unentschieden gewesen. Eigentlich habe ich gewonnen. Wieso denn das? Weil, wenn man nämlich beim Armdrucken seinen Piratenhut auf dem Kopf trägt, dann hat man immer automatisch. Du kannst auch einfach nicht verlieren, hä? Können schon, aber das passiert nie. Niemals! Ich gewinne immer, weil ich bin der Sharky, der. Der Schrecken der Meere. Ich hab's begriffen. Auf jeden Fall bin ich noch nie jemandem begegnet, der so mutig ist wie du. Respekt! Jetzt gibst du mir mein Gold wieder und dann bekommst du die Freunde zurück. Kein Problem. Freunde sind nämlich wichtiger als alles Gold auf der Welt. Das kannst du laut sagen. Oder noch besser, laut singen.